Das Feuerwerk. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, wartet Bing aufs Feuerwerk. Und Flop ist auch da. Flop, Flop! Ich sehe was! Ich sehe eine Rakete! Oh! Wo denn? Wo ist sie denn, Bing? Da! Es ist aber nur eine kleine. Nun ja, das ist wohl eher ein Flugzeug. Genau, es ist ein Flugzeug. Noch kein Feuerwerk zu sehen. Guck mal, ich bin eine super laute, knallige Rakete. Wusch! Buh! Oh, das war laut. Du musst keine Angst haben, Flop. Ist gut. Können wir es uns draußen ansehen? Draußen könnte es aber zu laut sein. Ah. Das sind Sula und Amma. Hallo Bing, ich bin's. Hallo Sula. Hallo Bing, ich bin's. Hallo Sula. Was? Hallo Bing. Sula kann dich nicht hören. Guck mal, mit meinen Ohrenschützern ist alles ganz leise. Ja, alles mit Ausnahme von Sula. Wieso willst du denn, dass alles ganz leise ist, Sula? Was? Wieso du willst, dass alles ganz leise ist? Was? Sag Bing, warum du die Ohrenschützer trägst. Weil ich kein lautes Feuerwerk mag, Bing. Mit meinen Ohrenschützern bleibt es schön leise. Hör mal. Ganz leise. Laut. Ganz leise. Laut. Leise. Laut. Oh, die sind klasse. Ja, das sind aber meine. Das Feuerwerk. Da, Bing, die Rakete knallt bestimmt ordentlich laut. Wo? Wo denn? Da drüben, guck mal. Über den Bäumen. Ich sehe sie nicht. Ich sehe gar nichts. Wir müssen nach draußen gehen, Flop. Mach die Tür nicht auf, Bing. Sonst kommt doch der Lärm rein. Aber ich will das Feuerwerk sehen. Nicht, Bing. Der Lärm macht einen an. Nein, mir nicht. Du hast nicht mehr Ohrenschützer. Nicht. Doch. Nein, nein, nein. Das reicht jetzt, ihr beiden Schreihälse. Sonst brauche ich Ohrenschützer. Los, gehen wir raus. Ich bleib hier drin, wo es leise ist. Gut, das kann ich verstehen, Sula. Ich bleib hier bei dir. Na dann los, gehen wir. Juhu! Wusch! Das war ziemlich laut. Alles in Ordnung? Oh, ja. Oh. Hey, die da ist toll. Oh, ja. Juhu. Oh, ist es schon zu Ende, Flop? Warten wir es ab, Bing. Vielleicht kommt ja noch was. Oh. Guck mal! Oh. Bing! Bing! Was ist denn passiert? Es gab einen Riesenknall. Bing braucht etwas Ruhe. Oh! Zu laut. Ach, armer Bing. Bitte mach, dass es aufhört, Flop. Das kann ich leider nicht, Bing. Aber vielleicht können wir es etwas leiser kriegen. Keine Angst, Bing. Hier drin ist es doch ganz still. Bing hat aber keine Ohrenschützer. Oh nein, das gibt einen Riesenknall. Versuchen wir es damit. Ohren her. Es ist plötzlich ganz leise geworden.
Bing, hörst du was? Was? Er hört nichts. Diese Ohrenschützer funktionieren. In der Tat. Oh! Bing! Guck doch mal! Bing! Was? Keine Angst, Bing. Na komm, Bing. Toll! Da kommt eine Superrakete. Aber sie ist gar nicht so laut, Zula. Dann ist ja alles bestens, Bing. Oh. Hallo, ich wollte heute die superlauten Knallraketen sehen. Die machen Boom! Zula hatte Ohrenschützer, sie hatte Angst vor dem Krach. Ich aber nicht, deshalb bin ich rausgegangen. Aber dann kam eine superlaute Rakete und machte Boom! Das war viel zu laut und da habe ich Angst gekriegt. Aber Flop hat mir ganz besondere Ohrenschützer gemacht. Ein Feuerwerk knallt nun mal laut, aber man kann sich davor schützen. Ein Feuerwerk, das ist eben Bings Ding. Aber nur, wenn es nicht zu laut ist. Mach's gut. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, findet Bing was zum Spielen. Und Flop ist auch da. Oh! Ah! Da klebt was an der Schachtel, Flop. Oh ja! Das ist ein Ballon. Das kann nicht sein, Flop. Das hier ist doch kein Ballon. Ballons sind ganz groß. Schon, aber Ballons sind zuerst mal klein. Sie brauchen ganz viel Puste, um groß zu werden. Guck mal, Flop, der geht nicht. Zeig mal. Oh. Stopp, stopp, stopp. Ich muss ihn noch zuknoten. Auf und davon. Wo ist der denn hin, Flop? Ja, Ballongi! Kannst du ihn bitte wieder ganz groß machen? Natürlich. Und wenn du wartest, bis ich ihn zugeknotet habe, dann bleibt er auch groß. Oh, er sagt guten Tag. Mal ihm doch ein Gesicht. Punkt, Punkt. Oh, was für ein schönes Lächeln. Hallo. Hallo, Ballon. Hörst du? Er erzählt mir was. Vorsichtig, Bing. Sonst macht es Peng. Aber Ballongi mag das. Puff, puff. Doink, doink. Doink, doink. Dusch, dusch. Vorsicht, Bing. Du weißt ja, sonst macht es Peng. Wupp. Wupp. Kann ich auch mal? Nur sei schön. Hopp. Vorsichtig. Hopp. Mit dem Ballon. Hopp. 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 Doink. Doink. Hab ihn. Guck mal, Flop. Vorsichtig, Bing. Sonst macht es Peng. Wo ist mein Ballon? Vielleicht wollte er nicht mehr getreten werden, Bing. Hey, komm zurück, Ballon. Ich dreh dich auch nicht mehr. Hallo, Ballongi. Guck mal, Flop. Wir spielen Hoppe Reiter. In der Tat. Doch, ich glaube nicht, dass Ballongi das Spiel mag. Doch, er mag es. Bing! Au! Ist alles in Ordnung, Bing? Oh, das war zu laut.
Wo ist Balloni? Als ihr Hoppe Reiter gespielt habt, ist dein Ballon geplatzt. Hier. Das ist nicht Balloni. Machst du bitte, dass er wieder groß wird? Das geht leider nicht, Bing. Er hat doch Peng gemacht. Ich will ihn wieder haben. Ach, das geht aber nicht, Bing. Er ist doch geplatzt. Und wenn ein Ballon erstmal Peng gemacht hat, dann kannst du ihn nicht mehr aufblasen. Egal, wie sehr du es versuchst. Kann ich ihn behalten? Natürlich. Was meinst du, wo sollen wir ihn aufheben, damit du ihn nicht vergisst? In meinem Mach's-gut-Karton. Oh ja, das ist prima. Ich hole den Mach's-gut-Karton. Keine Angst, Balloni. Du wohnst ab jetzt im Mach's-gut-Karton. Bitte sehr. Oh, guck mal, all meine Mach's-gut-Sachen. Das ist mein schwarzes Auto. Es hat keine Räder mehr. Mach's gut, Auto. Ah, und das hier ist der Aufzieh-Lauf-Salat. Den kann man aber nicht mehr aufziehen. Mach's gut, Salat. Und das hier ist mein Pinguinstift. Der hatte alle Farben. Aber jetzt sind die Farben alle. Mach's gut, Pinguinstift. Ah, Balloni fühlt sich dort sicher gut. Und ich kann ihn wiedersehen, wann ich will. In der Tat. Mach's gut, Balloni. Mach's gut, Balloni. Mal ein Bild von ihm, so wie er vor dem Platzen ausgesehen hat. Oh ja, ich male ihn hierhin. Mal auch sein Gesicht. Was für ein schönes Lächeln. Guck mal, Flop, das schwarze Auto. Und hier ist der Laufsalat. Da ist der Pinguinstift. Und da ist Balloni. Und was macht er? Na, er fliegt ganz hoch und höher, ganz hoch. Können wir den Mach's-gut-Karton jetzt wegräumen? Ja. Dann ist ja alles bestens, Bing. Ich habe einen Ballon gefunden und Flop hat ihn groß aufgeblasen. Mit Balloni konnte man toll spielen. Und ich dann. Boing, boing. Aber das mochte er nicht. Und dann macht er... Wenn ein Ballon zerplatzt, dann wird er nie mehr groß werden. Du kannst ihn dann einfach nicht mehr aufblasen. Also wohnt Balloni jetzt im Mach's-gut-Karton. Wenn du was Schönes kaputt machst, kannst du es in den Mach's-gut-Karton legen und darin aufheben. So wirst du es niemals vergessen. Der Mach's-gut-Karton, das ist Bings Ding. Mach's gut! Mixen. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, mixt Bing heute was zum Trinken. Und Flop ist auch da. Flop, krieg ich jetzt meine Karotte? Bin gleich fertig, Bing. Hopp. Krieg ich jetzt meine Karotte? Hopp. Bitte sehr. Danke, Flop. Das ist ja eine besonders knackige Karotte. Ganz besonders knackig. Ja. Möchtest du auch Milch? Milch, ja bitte. Ach, da oben. Oh, da ist sie. Milch hätten wir. Sonst noch was? Die Banane. Banana, banana, banane. Banane. Oh, das ist eine ziemlich reife Banane. Oh, Igitt, die ist ja matschig. Sehr sogar. Die will ich nicht essen. Hey. Möchtest du sie vielleicht trinken, Bing? So ein Flop-Quatsch. Man kann doch keine Bananen trinken. So?
Bist du dir da auch wirklich sicher? Mickey! Mickey, der Mixer. Keiner mixt feiner und kleiner. Keiner mixt feiner und kleiner. Wollen wir was mixen? Ja, machen wir einen Smoothie. Kann ich auf volle Kraft stellen? Später. Zuerst quetschen wir die Banane in den Behälter des Mixers. Dann gießen wir die Milch dazu. Erstmal mixen wir ganz langsam. Und dann... Volle Kraft! Du sagst es. Die Banane macht A-A. Ich glaub, das war's. Jetzt die Milch? Ja. Oh nein, die gießt nicht richtig. Stopp. Nicht gleich so viel. Ich hab's geschafft. Hopp, die Banane? Ist drin. Die Milch? Ist drin. Soll ich auf volle Kraft drücken? Erst mal langsam die Stücke zerkleinern. Weißt du, was passiert, wenn die Stücke zu groß sind? Dann macht Mickey... Also dann? Bereit, Bing? Ja. Fertig, Flop? Ja. Und los. Kann ich jetzt auf schnell drücken, Flop? Ich sehe noch Stücke. Erst mal langsam weiter. Sonst macht der Mixer. Ich bin auch schon ganz wackelig. Bereit, Bing? Ja. Fertig, Flop? Ja. Und los. Sind die Stücke weg? Ja, aber wir brauchen mehr Milch. Mehr Milch, mehr Milch und dann volle Kraft. Hä? Wo ist meine Karotte? Karotte? Bist du soweit? Volle Kraft? Oh ja! Volle Kraft! Bereit, Bing? Ja. Fertig, Flop? Ja. Und los! La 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 la. Wo ist meine Karotte? Wo ist die Karotte hin? Cha-cha! Banane! Meine Karotte! Mickey hat meine Karotte! Was? Mickey hat deine Karotte? Ich will meine Karotte! Oh. Ja, er hat sie wirklich. Hol sie raus! Ich will sie wieder haben! Ich kann sie nicht wieder herausholen. Warum? Weil die Banane, die Milch und deine Karotte miteinander vermixt worden sind. Sieh mal. Mix sie auseinander. Das geht nicht, Bing. Halt mal. Da, Mickey hat dir einen leckeren Karottensmoothie gemixt. Probier mal. Yum? Oh, yum. Na, dann ist es ja bestens, Bing. Hallo, Flop hat mir eine Karotte geschält und ich la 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 Banane. Aber die Banane war ganz matschig. Deshalb haben wir die Matschbanane mit Milch in Mickey gefüllt. Und Mickey hat alles vermixt. Aber Mickey hat sich meine Karotte geschnappt. Und das war gemein. Meine Karotte konnte nicht mehr raus. Dann hatten wir einen Karottensmoothie. Und der war ober lecker. Man kann was vermixen. Aber wieder auseinandermixen geht nicht. Einen Smoothie mixen. Das ist Bings Ding. Ja, mit Karotten. Der Frosch. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, findet Bing einen Frosch. Und Flop ist auch da. Oh.
Entschuldigung, Flop. Wir helfen dir beim Blumengießen. In der Tat. Bitte schön, es gibt was zu trinken. Oh, guck mal. Die Blätter? Nein, das da. Hallo. Da drin ist es dunkel. Und feucht und glibberig. Guck mal hier, Flop, ein Frosch. Oh, hallo, Frosch. Hallo, Froschi. Also, wenn ich so ein kleiner Frosch wäre, hätte ich jetzt Angst vor euch. Und ihr wollt ihn doch nicht verscheuchen, oder? Nein. Hab keine Angst, Froschi. Bleib bei uns, bitte. Na los, Froschi, hüpf. Oh, er ist echt schleimig. Und seine Augen sind glubschig. Wir behalten ihn. Hier? Wir bauen ihm ein Haus. Ja, ein Froschi-Haus. Oh, das hier wird Froschis Haus. Vorsichtig, Bing. Hier, Froschi. Wieso hüpft er nicht rein, Flop? Er muss erst überlegen. Vielleicht gefällt ihm dieser Eimer nicht als Haus, Bing. Doch, er gefällt ihm. So, langsam. Guck mal, er ist in seinem Haus. Jetzt ist er mein Frosch. Hey, meiner aber auch. Kann ich ihn behalten, Flop? Das entscheidet Froschi. Wenn es ihm da nicht gefällt, hüpft er weg. Aber der Eimer ist ganz leer. Er braucht es gemütlich. Ja, er soll es schön haben. Was könnte Froschi brauchen? Essen. Ja, er braucht was zu essen. Du wartest da, Froschi. Käse? Kein Frosch isst Käse, Bing. Oh, vielleicht mag er ja Trauben. Guck mal, Froschi, Trauben. Hey, das sind meine Trauben. Och bitte, darf Froschi deine Trauben haben, Sula? Meinetwegen, aber er kriegt nur zwei. Ich habe leckeren Salat für ihn. Hier. Worauf wartet er noch? Er hat wohl Durst. Milch. Trauben, Salat und Milch. Ob ihm das wohl schmeckt? Keine Ahnung. Vielleicht will er erst etwas schlafen. Er braucht ein Bett. Bing, er kann doch nicht in einen Becher schlafen. Wieso denn nicht? Na los, hüpf ins Bettchen. Vielleicht ist ihm kalt. Keine Sorge, Froschi, wir machen es dir schon kuschelig warm. Die ist warm. Ja, die Decke. Hier, Froschi, du kriegst eine warme Decke. Bing, wo ist Froschi? Froschi, er ist weg. Froschi, wo bist du? Froschi! Froschi, komm zurück. Och, nö. Was ist denn? Unser Froschi ist weg. Es hat ihm da drin nicht gefallen. Aber er hat doch so viel Schönes gekriegt. Und ja. Was genau? Weintrauben, ein Salatblatt und zum Trinken Milch. Weintrauben, Salat und Milch? Ja. Für einen Frosch? Und ein Bett und eine Decke. Ein Bett und eine Decke? Für einen Frosch? Ja, wir haben doch so ein schönes Haus für Froschi gebaut. Es ist ein schönes Zuhause. Aber ist es für einen Frosch schön? Bestimmt schöner als in einem Rohr. Er hat doch in dem glibberigen Rohr gesessen. Aha, lasst mal sehen. Guckt mal da, Froschi, was machst du denn da drin? Du hast doch jetzt ein schönes Haus. Und zwei Trauben. Hier ist es dunkel. Und feucht. Und glibberig. Vielleicht gefällt ihm das. Dunkel, feucht und glibberig.
Naja, er ist ein Frosch. Und er wohnt hier. Ah, das ist sein Haus. Du sagst es. Wohnt er da immer? Gut möglich, solange es darin dunkel und feucht und schön glibberig ist. Alles klar, Froschi. Oh, das wäre nichts für mich. Natürlich nicht, Sula. Du bist auch kein Frosch. Sei doch mal ein Frosch, Sula. Hüpf, hüpf, Sula. Du bist selber ein Frosch. Hüpf, hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Hüpf, hüpf. Hallo, Sula und ich haben einen Frosch gefunden und der hat von uns ein Haus gekriegt und was zum Essen. Aber Froschi wollte das gar nicht. Da war ich traurig. Aber Froschi hat schon ein Haus gehabt. Das war ganz dunkel, feucht und glibberig. Plötzlich war er weg. Er ist weggehüpft, zurück zu seinem alten Froschhaus. In meinem Haus habe ich ein Bett und eine warme Decke. Aber ich bin ja schließlich auch kein Frosch. Ein Frosch mag andere Sachen als ich. Einen Frosch finden. Das ist Bings Ding. Doing, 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 doing. Einparken. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, parkt Bing heute Autos und Flop ist auch da. Flop, willst du mit mir Parkhaus spielen? Na klar. Was muss ich tun? Erst fährst du so. Und dann? Und dann so. Ding. Und dann? Und dann? Charlie. So. Das Gelbe. Von hier losfahren. Ah, gut. Mal sehen. Erst geht es. Das kannst du gut, Flop. Dann kommt. Dann. Ding. Und dann. Und jetzt kommt das Rote. Nicht in den Mund, Charlie. Kille, kille, kille. Kille, kille, kille. Charlie. Ich glaube, Charlie will mitspielen. Er ist viel zu klein. Vielleicht finden wir ein Charlie-Spiel. Ja. Guck mal, Charlie. Du kannst hier mitspielen. Ja? Huhu. Jetzt rot. Und es geht los, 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 los. Autos hier, die Karotte da. Das ist eine Karotte, die fährt nicht. Und hepp und plumps. Und jetzt, Bing? Oh, jetzt kommt das Blaue. Du bist dran, Flop. Los geht's. Charlie, das ist für Autos und nicht für Kartoffeln. Ah, Charlie wollte die Kartoffel einparken. Das geht aber nicht. Das ist eine Kartoffel. Kartoffel. Guck mal, Charlie, Kartoffeln kommen hier rein. Plumps. Ding. Gut so, Bing? Ja. Dugge, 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 ding. Noch eins. Mindestens. Wo ist denn mein grünes? Los.
Das hier? Ach, Quatsch, Flop. Das ist doch viel zu groß fürs Parkhaus. Ach so, wohl wahr. Hier, ich hab's gefunden. Oh, Menno! Charlie. Charlie, das ist mein Spiel. Menno, bitte mach, dass er hier weggeht, Flop. Ich kann ja da drüben ein Charlie-Spiel mit ihm spielen. Ja. Na gut, aber ich muss dann bei ihm bleiben. Gut, dann kann ich in Ruhe Parkour spielen, ohne dass Charlie alles kaputt macht. Ist gut, Bing. Und wenn du es dir anders überlegst, kannst du bei uns mitspielen. Ich spiele mein Spiel und Charlie spielt seins. Komm mit, Charlie. Wir gehen darüber. So, fertig. Oh. Und lumps. Lumps. Wer kommt denn da? Ich bring euch die Kartoffel. Ah. Plumps. Plumps. Charlie mag das Spiel. Alles ist bestens, Bing. Flop Autos parken gespielt. Dann hat Charlie mein Parkhaus umgeworfen und meine Autos lagen überall herum. Das war nicht in Ordnung. Flop hat dann nebenan mit Charlie gespielt und ich habe meine Autos allein eingeparkt. Aber allein spielen war auch doof. Da bin ich zu Charlie gefahren und habe ihm seine Kartoffel gebracht mit meinem Auto. Und die Kartoffel dann so. Plumps. Mit den Autos spielen macht schon Spaß. Aber zusammenspielen noch mehr. Zusammenspielen, das ist Bings Ding. Es ist wirklich so spaßig mit Charlie. Der Schatten. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, spielt Bing mit seinem Schatten. Und Flop ist auch da. Auf geht's. Aha, ich habe ihn. Aha. Oh, er ist ja schon wieder weg. Dann suchen wir doch mal zusammen. Ha, da ist er. Lass ihn nicht entwischen. Guck mal. Da ist mein Schatten und da ist deiner. Der macht mich nach. Schatten sind sehr gut im Nachmachen. Hallo, du winziger Schatten. Oh, jetzt bin ich weniger winzig. Jetzt ist meine auch größer. Meiner wird kleiner. Meiner wird auch kleiner. Und hopp. Und hopp. Ha. Ha. Hep. Hep. Hopp. Hup. Lass uns noch was spielen. Gut. Wie wär's mit Schatten fangen? Ja. Bist du das Monster? Ja. Dann musst du mich fangen und auf meinen Schatten springen. Ich bin ein Schattenfängermonster. Ah.
Du kriegst mich nicht, du Schattenmonster. Ich komme. Ja. Oh, er ist entwischt. Du kriegst mich nicht, Schattenmonster. Hey, mein Schatten ist ja verschwunden. Und deiner ist auch weg. Die Sonne sieht uns hier nicht. Komm mit. Da ist er wieder. Ich bin das Schattenmonster. Ich kriege dich, du wirst schon sehen. Hab dich. Und jetzt bin ich das Schattenmonster. Das Schattenmonster will mich fangen. Ich werde dich fangen. Dam, da, dam, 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 da, da, da. Flop. Dein Schatten ist weg. Ja, in der Tat. Oh, guck mal, da oben, Bing. Oh, das ist ja eine Riesenwolke. Allerdings, durch diese Wolke sieht uns die Sonne nicht. Los, geh weg, Wolke, sonst puste ich dich weg. Mach mit, Flop! Gut. Das werden wir nicht schaffen, Bing. Aber ich bin doch noch als Schattenmonster dran. Ich fürchte, es fängt zu regnen an. Na komm, Bing, lass uns reingehen. Nein, ich will Schattenmonster spielen. Komm, schnell rein. Nein, ich will nicht rein. Los, schnell, du bist ja ganz nass. Hopp, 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 hopp. So was Blödes. Meine Güte, wie das schüttet. Flop, mein Schatten ist doch noch draußen im Garten. Wenn es so da regnet, dann wird er doch ganz nass und friert. Dein Schatten bleibt immer ganz nah bei dir, Bing. Der kann gar nicht ohne dich da draußen sein. Wirklich? Wirklich. Und damit er sich zeigt, brauchen wir Licht für dich. Oh. Meine Taschenlampe. Ja, da kommt eine Menge Licht heraus. Guck mal, Flop. Dein Schatten, da, hinter dir. Oh, willkommen zurück, Schatten. Wo ist mein Schatten, Flop? Hier, ich zeig's dir. Ich find ihn selber. Na dann. Schatten, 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 wo bist du? Schatten. Du, Bing? Oh, ich kann ihn nicht finden, Flop. Gib mal. Er steht hinter dir. Oh, da ist ja mein Schatten. In der Tat. Jetzt, wo das Licht dich sieht, siehst du auch deinen Schatten. Ja! Dan, dan, da. Dan, dan, da. Ich bin das Schattenmonster. Dann ist ja alles bestens, Bing. Hallo, ich hab mit Flop Schattenmonster Fang gespielt. Das hat Spaß gemacht. Als ich dann mit Fang dran gewesen bin, ist eine Wolke gekommen und dann Regen. Und ich musste meinen Schatten draußen im Regen lassen. Das fand ich nicht gut, aber Flop hat Licht geholt. Und als das Licht mich gesehen hat, konnte ich auch meinen Schatten sehen. Dein Schatten bleibt bei dir, egal wo du hingehst. Aber wenn du nicht im hellen Licht stehst, dann kannst du nicht mit deinem Schatten spielen. Schatten, das ist Bings Ding. Tanzen. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, will Bing heute tanzen und Flop ist auch da. Wer von euch möchte denn gerne etwas spielen? Hier! Ich! Darf ich aussuchen? Bitte! Nächstes Mal, Sula. Heute ist Bing dran. Bing, nimm Verstecken. Das macht Spaß. Hubschraub, schraub, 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 Schrauber.
Das Tanzen und Stillstehspiel. Oh ja. Ja, ja, ich bin Weltmeister bei diesem Spiel. Ja! Oh ja! Also dann fangen wir an. Wisst ihr noch, wie das Spiel geht? Erst tanzt man zur Musik. Wenn die Musik stoppt, dann steht man ganz still. Ja! Ja! Und man darf auch nicht wackeln, nicht mal ein kleines bisschen. Und wenn man doch wackelt? Ist man raus. Dann wird man Wackelwächter. Bis beim Stillstehen nur noch einer übrig ist. Und wer zuletzt übrig ist, der hat gewonnen. Genau, ich. Ich werde bestimmt nicht wackeln. Deshalb werde ich auch gewinnen. Möglich wär's, Bing. Lass uns einfach anfangen, dann sehen wir's. Oh ja. Kann's losgehen, Flop? Flop, die ist aber nicht tanzig genug. Hm, tanzen. Die ist schon tanzig. Hey, was ist mit der Musik? Pando, die Musik hat gestoppt. Du musst aufhören mit Tanzen, sonst bist du raus. Ach so. Dann fangen wir halt neu an. Sehr guter Vorschlag. Und denk daran, zuhören und... Wenn die Musik aufhört, stoppt ihr sofort und steht ganz still. Pando, die Musik hat angefangen. Tanz! Hopp, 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 hopp. Ich bin die Wackelwache. Und ich sehe, wer wackelt. Oh, du bist raus, Ola. Jetzt bist du auch eine Wackelwache. Er hat mich zum Lachen gebracht. Er ist auch raus. Charlie ist zu klein zum Nichtwackeln. Das stimmt, Bing. Ah, das Lied ist echt toll. Hier kommt die Wackelwache. Koko, du hast gewackelt. Jetzt bist du raus. Ah, ich konnte nicht mitten im Drehen stillstehen. Dann bist du jetzt auch eine Wackelwache. Jetzt sind nur noch Bing und Pando übrig. Hopp, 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 hopp. Wir sehen, wenn einer wackelt. Ich glaube, die wackeln nicht. Oh, dann müssen wir weiterspielen. Wir brauchen Musikflop. Bing hat gewackelt. Bing, du wackelst ja überall. Pando, du bist als letzter übrig geblieben. Haha! Oh. Ihr habt alle gut gespielt. Ich wollte doch übrig bleiben. Ich hab das Spiel ausgesucht. Stimmt's? Das war eine gute Wahl. Und ich habe so gut aufgepasst. Allerdings, du hast wirklich gut auf die Musik geachtet. Aber ich wollte auch ganz still stehen bleiben, damit ich das Spiel gewinne. Nun, du gewinnst vielleicht das nächste Mal. Wie wär's, wenn du es gleich versuchst? Na gut. Hallo, Charlie. Charlie möchte auch mitspielen. In der Tat. Bing, tanzt du mit? Ja, und diesmal bleib ich als Letzte ganz still stehen. Vielleicht werde ich ja gewinnen.
weil ich nämlich nicht wackeln werde. Da bin ich mal gespannt. Ist die Musik bereit, Flop? Ja. Kann ich drücken? Klar. Ja! Ja! Hallo! Wir haben das Tanzspiel gespielt. Man darf nicht mehr tanzen, wenn die Musik stoppt. Ich bin wirklich gut im ganz still dastehen. Aber dann hab ich doch gewackelt. Und ich hab nicht gewonnen. Dabei war es doch mein Spiel. Und da wollte ich nicht mehr weiterspielen. Aber die anderen wollten alle weiterspielen. Sogar der kleine Charlie. Und das war schon besser, als allein zu spielen. Da hab ich wieder mitgemacht. La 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 la. Huh! Man gewinnt nicht immer, auch wenn man das Spiel ausgesucht hat. Tanzen und stillstehen, das ist Bings Ding. Spielen wir es nochmal! Susu, gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, passieren Bing Missgeschicke und Flop ist auch da. Tasse guten Kaffee. Oh, weia. Nicht schlimm, Bing. Nur ein kleines Missgeschick. Unser Schwammfrosch schlürft das weg. Schwammfrosch! Oh, Schwammfrosch hat aber großen Durst. In der Tat. Nun eine Tasse guten Kaffee. Oh. Oh. Flop, alles geht daneben. Ach, nicht schlimm, Bing. Nur wieder ein Missgeschick. Das mag Schwammfrosch gerne. Der Schwammfrosch ist immer sehr durstig. Das Müsli ist ausgekippt. In der Tat. Ich bin ziemlich sicher, dass dein Auto lieber auf dem Fußboden fährt. Ja, dann fährt es auch nicht das Müsli um. Glaubst du, unser Schwammfrosch kann Müsli trinken? Natürlich nicht. Schwammfrosch ist das Müsli. Guck. Ich glaube, der Schwammfrosch kann kein Müsli essen. Nur, wer könnte es? Ich kann es essen. Du isst aber nichts vom Fußboden. Es gab da doch jemanden, der vom Fußboden isst. Oh, ich weiß wer. Susu! Ja, holen wir Susu her. Susu, aufwachen. Susu, wir haben was Leckeres für dich. Happa, happa, happa. Alles auf dem Boden. Hallo, Susu. Hallo. Hast du vielleicht Lust auf Müsli? Ja, bitte. Er hat ja gesagt. Das ist ja schön. Oh, darf ich saugen? Ja, gut, Bing. Soll ich Susu jetzt einschalten? Ja. Los geht's. Los, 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 los. Hörst du, wie er das Müsli frisst? Er hat bestimmt Hunger. Da liegt auch noch was. Oh, stimmt. Und da drüben, Bing. Oh, ich seh's. Fertig? Nö, da ist noch was. Ist gut. Oh, nein. Oh. Aus, aus. Was? Mach schnell, was dass der anhält, Flop. Moment. Was ist denn los? Susu hat mein Auto gegessen. Susu hat dein Auto gegessen? Susu, wo ist mein Auto? Ich will mein Auto zurückhaben. Na komm, das kriegen wir schon wieder. Und wie? Ich mache Susu auf und sehe nach, ob ich dein Auto in seinem Bauch finde. Tut das weh? Aber nein, das tut ihm nicht weh. Er hat eine Klappe. Was ist eine Klappe? Diese kleine Tür. Da geht Susus Bauch auf.
Ist nicht schlimm. Geh darüber. Es wird ein wenig stauben. Oh. Es geht los. In der Tat. Hier, da ist es ja. Sieh mal. Das ist nicht mein Auto. Sieh doch mal. Mein Auto! Warum hat er mein Auto verschluckt, Flop? Das hat Susu nicht mit Absicht gemacht. Es war ein Missgeschick. Susu, keine Autos essen. Da kriegt man Bauchweh. Ich glaube, Susu braucht jetzt ein Nickerchen. Er ist nach so viel Essen bestimmt müde. Oh, ja klar. Mach's gut, Susu. Mach's gut. Ich muss jetzt schlafen. Iss nie Autos. Ist gut. Also gut. Oh. Na, nun aber. Oh. Nicht schlimm, Flop. Das war doch nur ein Missgeschick. Stimmt. Nur ein Missgeschick. Susu ist das bestimmt auf. Ja, genau. Aber benimm dich und iss keine Autos, Susu. Ist gut. Also gut. Drückst du auf den Knopf, Bing? Ja. Los geht's. Los, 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 los. Danke, Bing. Hep. So, nun aber endlich eine Tasse guten Kaffee. Bedank dich bei Flop für den guten Kaffee. Dankeschön, Flop. Hallo, ich hab die Müsli-Schachtel umgeworfen. Hups, dann hab ich mit Flop sauber gemacht. Und Susu hat alles aufgegessen. Ham, ham, ham. Aber Susu hat auch mein Auto verschluckt. Er hat's mir nicht wiedergegeben. Flop hat dann mein Auto aus Susus Bauch geholt. Ich darf das nicht, weil es ein elektrisches Gerät ist. Das ist nicht schlimm, so ein Missgeschick. Aber man muss dann beim Wegsaugen gut Acht geben. Mal ein Missgeschick. Das ist Bings Ding. Ich mach ja auch wieder sauber. Jetzt komm ich. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, entdeckt Bing heute was Neues. Und Flop ist auch da. Hep! Guck! Oh, wie toll! Toll! Das ist neu. Klasse, was? Das hat auch eine Rutsche. Ja, und einen Tunnel. Ja, und eine Brücke. Yippie! Wir kommen. Ja! Mach schon, Bing. Ich komm ja. Flop, nimmst du mal Hoppity? Klar. Los, komm, Bing. Hier geht's rein. Hui. Guck mal mich an. Ja. Hast du mich gesehen, Flop? Allerdings, das war toll. Und Hoppity hat dich auch gesehen. Jetzt hier hoch. Mach schon. Oh, ganz schön wackelig. Oh. Hast du mich gesehen, Flop? Ja, wir haben dich gesehen. Pando. Los, komm, Bing! Das ist aber doll wackelig. Oh. Hast du mich gesehen, Flop? Allerdings. Alles klar da oben, Bing? Ja, alles bestens. Boah! Die Rutsche ist super! Guckt alle her! Jetzt komm ich! Jetzt ich! Oh, Flop! Was ist, Bing? Das ist wirklich hoch.
Kommst du jetzt runter, Bing? Mm-mm. Das ist viel zu hoch. Das mag ich nicht. Ist gut. Soll ich zu dir raufkommen? Ja. Bringst du Hoppity mit? Klar, wir sind schon unterwegs. Juhu! Das macht unheimlich Spaß. Probier's mal. Jetzt komm ich! Yippie! Flop? Oh. Da sind wir, Bing. Das ist ziemlich wackelig, Flop. Oh, wirklich sehr wackelig, Bing. Aufgepasst! Jetzt komm ich! Hoppity! Du bist also die Treppe rauf? Mhm. Dann durch den Wipptunnel? Stimmt. Dann die wackelige Strickleiter rauf? Und über die Hängebrücke? Stimmt. Und? Was kommt jetzt? Die Rutsche. Aber das ist zu hoch. Oh ja, ganz schön hoch. Yippie! Hey, Bing, das ist klasse! Bing? Mhm. Wollen wir beide Pando nicht noch mal beim Rutschen zusehen? Genauso machen wir es dann, wenn wir dran sind. Mhm. Pando? Ja? Zeigst du uns mal, wie es geht? Du musst keine Angst haben, Flop. Es geht echt ganz leicht. Jetzt komm ich! Oh, das macht wohl Spaß. Möchtest du vielleicht, dass ich zuerst rutsche? Dann bist du ja weg. Das stimmt. Wie wär's denn, wenn Hoppity zuerst rutscht? Oh, na gut. Jetzt mach schon, Bing. Zuerst kommt aber Hoppity, Pando. Ich fang ihn auf. Bereit, Hoppity? Ja, los, Bahn frei. Denn jetzt komm ich. Ja! Hoppity! Wusch! Ja, Hoppity! Es macht ihm Spaß. Ja, in der Tat. Jetzt du, Bing. Oh. Nur Mut, Bing. Guck mal hier, Flop. Jetzt komm ich! Juhu! Und Landung! Ja! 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 Los, komm, Flop! Du bist dran! Na dann, jetzt komme ich! Ja! Flop! Hast du mich gesehen, Flop? Ich bin gerutscht. Ja, und wie? Alles läuft bestens, Bing. Ja! Ja, los! Gleich nochmal! Auf geht's, Bing! Hallo! Ich habe heute mit Pando etwas Neues im Park entdeckt. Und das war zum Raufklettern, zum Kriechen und Wippen und dann noch zum Wackeln. Das hat Spaß gemacht. Aber am Ende gab es dann eine ganz hohe Rutsche. Und da habe ich echt Angst gekriegt. Doch Pando hat's uns vorgemacht. Und Hoppity ist zuerst gerutscht. Wenn du mal Angst hast, etwas zu machen, dann guck erst jemanden dabei zu. Und wenn's dem Spaß macht, na, dann dir vielleicht auch. Rutschen, das ist Bings Ding. Rutschen wir nochmal. Wachsen, gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, wird Bing heute größer und Flop ist auch da. Da kommst du noch nicht dran, Charlie. Ah. Hier ist dein Quiek. Oh. Komm weiter, Bing. Flieh!
Es hängt fest. Ich hol's dir raus, Bing. Ich kann das allein. Du bist noch zu klein, Bing. Du kannst das erst allein, wenn du so groß bist wie ich. Ich bin schon groß. Guck mal. Hier, das sind meine Größenstriche. Zuerst war ich so groß, dann war ich so groß, dann war ich so groß und jetzt bin ich so groß. Oh, Flop, ich bin jetzt noch größer. Aha. Können wir einen neuen Strich machen? Natürlich. Du musst ein Buch holen und auch einen Stift. Ein Buch? Dann wird der Strich gerade, weißt du? Willst du's sehen? Ja, gern, Flop. Zuerst muss ich Bing mit den Füßen flach auf den Boden an die Wand stellen. Bist du soweit? Ja. Dann muss Bing sich an der Wand ganz gerade aufrichten. Kopf hoch, Bing. Ja. Ohren runter. Und jetzt muss Bing darauf achten, dass er mit seinem Po ganz an der Wand steht. Po an der Wand. Ja. Sehr gut. Nun lege ich ihm das Buch auf den Kopf und mache mit dem Stift einen Größenstrich an der Wand. Leihst du mir bitte mal einen Stift? Danke sehr. Gut. Bereit, Bing? Ja. Charlie. Ganz stillstehen. So. Fertig. Bin ich jetzt größer, Flop? Siehst du den Größenstrich? Ich bin gewachsen. Ich bin groß. In der Tat, Bing. Aber ich bin am größten. Miss mich mal, miss mich. Na, dann wollen wir mal sehen, wie groß du bist, Coco. Also, Füße auf dem Boden. Flach und Ohren runter. Ja, ganz genau. Kopf hoch. Klar. Und Po an die Wand. Ich weiß, wie es geht, Flop. Ja, dann den Stift. Ich weiß, wie das geht, Flop. Stimmt. Ganz stillstehen. Und fertig, Coco. So, dein Größenstrich. Ha! Siehst du? Ich bin größer als du. Ja. Ich bin die Allergrößte. Ich bin größer als Charlie. Und auch größer als ich. Ja, größer als du und du. Ich hole es. Jetzt, wo ich größer bin, komme ich da dran. Dafür bist du zu klein. Bin ich gar nicht. Ich bin gewachsen. Hier. Ich messe noch mal nach, nur um sicher zu sein. Füße an die Wand. Hab ich. Kopf runter. Po stimmt? Stimmt. Stumm und starr. Das war's schon. So groß bist du jetzt. Aber ich bin so groß. Nun nicht mehr. Ich habe es gemessen. Bing! Weißt du was? Du bist geschrumpft. Nein! Wenn du weiter schrumpfst, kommst du nie an dein Flugzeug oder den Lichtschalter. Nein. Oder an irgendwas. Und wenn du so weiter schrumpfst, dann bist du bald so klein wie Charlie. Ich bin doch kein Baby. Ich bin groß. Ist was, Bing? Ich werde kleiner. Du wirst kleiner? Ja, ich habe einen neuen Größenstrich gemacht. Er ist geschrumpft. Ich bin ganz bald wieder so klein wie Charlie. Wie Charlie? Vielleicht sogar noch kleiner. So? Wie wär's, wenn wir gleich noch mal nachmessen? Den Stift bitte. An der Wand. Ja. Kopf hoch und Ohren runter. Oh, das mit dem Ohren runter hatte ich vergessen. Hab ich. Po an die Wand. Boing. Das hatten wir auch. Stimmt. Also dann, stillstehen. So. Ich bin wieder groß. Ah. Ich bin zurückgewachsen. Du warst überhaupt nicht kleiner geworden, Bing. Man wird nämlich nur größer, nicht kleiner. Ach, Charlie. Ich hole es dir, Charlie. Hier ist dein Quick-Charlie. Das ist ja bestens, Bing. Wenn Charlie mal so groß ist wie ich, kann er sich Quick selbst vom Schrank holen. In der Tat. Weiter geht's. Oh ja. Hallo,
Flop hat von mir einen Größenstrich an die Wand gemacht, um zu sehen, ob ich gewachsen bin. Bin ich! Dann hat Coco meine Größe neu gemessen. Und sie hat gesagt, ich bin geschrumpft. Ich bekam Angst, dass ich immer kleiner werde, bis ich ein kleines Baby bin, wie Charlie. Aber so war es nicht. Denn Flop hat noch mal nachgeguckt. Und Coco hatte was nicht richtig gemacht. Der Strich war zu weit unten. Typisch Coco. Man kann gar nicht schrumpfen. Man kann nur größer werden. Wachsen. Das ist Bings Ding. Ich bin schon ganz groß.